Herzlich willkommen zurück. Ich bin der Kuma und das ist Part 2, wo wir stehen geblieben sind. Letztes Mal. In der letzten Folge. Für mich ist das immer noch das gleiche Mal. Ja genau. Da habe ich extra weggenommen. Mein Gott, also für euch ist das vielleicht, sind das so 2 Tage oder so, oder länger. Nein, nicht länger, aber kürzer. Für mich ist das nur ein paar Minuten, ich habe schon vergessen, was ich will sagen. Hey, da bin ich. Was ich wollte machen. Da wollte ich nämlich etwas tun und ja, fast. Und zwar muss ich dir das mal da übernehmen. Ist das der richtige Ort? Das ist der richtige Ort. Muss jetzt nämlich da das Ding mit Blau bespritzen. Damit das blau ist. Und wenn ich dann dort unten bin und das da so hin tun, dann geht das auf. Und wenn wir jetzt dort rauf gehen, was wir jetzt gerne mal machen, dann haben wir da so ein komisches Ding. Und für das brauchen wir jetzt Orange. So. Jetzt ist das orange. Jetzt müssen wir nur noch da runter. Und dann haben wir es geschafft. Wow, das ist schnell gegangen. Hätte ich das im letzten Part gewusst, hä? So. Wow. Schnauze. Plätze frei für das gerade erwähnte Bonusprogramm. Wie gesagt, ihr müsst uns nur erlauben, euch auseinanderzunehmen. Wir pfuschen hier nicht rum. Wir wissen, wie man einen Menschen wieder zusammensetzt. Ja. Eine komplette Rundumerneuerung. Aus alt macht neu. Außerdem entfernen wir alle Tumore. Im Grunde Klar. müsstet ihr uns Ihr entfernt alle Tumore, wo ihr selber verursacht habt. Nur um eure Spuren zu verwischen. Weil euch die Polizei am Arsch klebt, da wett ich. So, das hätte mal gesagt sein. Ah, wir sind immer noch mit einem Herdöpfel auf unserer Waffe unterwegs, das ist auch. 1978. Ich kann nicht glauben, dass ich mich bei denen bedanke. Für eure tapfere Bereitschaft, unser Rückstoßgel zu testen. Ihr habt der Gesellschaft einen überaus großen Dienst erwiesen. Und die Menschheit wird euch dafür dankbar sein. Bitte nehmt eure persönlichen Gegenstände wieder mit. Alte Zeitungen und Einkaufswagen sollen hier nicht die Gänge verstopfen. Lol. Für viele von euch sind $60 sicher ein ungeahntes Vermögen, aber gebt nicht gleich alles aus für Carolyn, was kaufen sich diese Leute so? Schuhe? Oh mein Gott, das ist so mies. All forms must be filled out legibly and completely before eligible to receive payment of $60. Ich glaub, früher hat man echt Dollar gesagt in Einzahl und dann Mehrzahl. Da kommen wir nicht weiter, aber da kommen wir irgendwo hin. So. Ich wollte zurück und dann habe ich gemerkt, dass es dort ja so ein cooles Gitter hat, wo uns weiterbringt. Elevator to the surface. Wieso genau ist der zu? Ich will nicht, dass der zu ist. Wieso können wir da hindern? Wenn ich mal fragen darf. Egal, gehen wir raus! Merkt man, dass ich langsam nicht weiß, was sagen? Raumstation Gamma. Oh, 1982, wow, sie wird immer älter. Jünger. Jünger, doch, jünger. Wie man gemerkt, gehen wir rückwärts in der Zeit. Quasi. Carolyn, wer ist? Kenne ich die Frau? Habe ich sie getötet? Oder? Oder? Oh Gott. Weißt du, ja, ganz toll. Hältst du noch eine Weile ohne mich aus? Den denk noch, aber brutzel nicht den ganzen Herdöpfel, gell? Shield Pressure Control, Shield Pressure Control, Shield Pressure Control. Okay, ich find das nicht gut, aber egal. Jetzt ist da alles ein bisschen am Durchlaufen. Wenn ich... Ja, das stimmt. Okay, das stimmt nicht. Wo haben wir denn Orange? Oder kommen wir da so durch? Ich glaub nicht nämlich. Nein, definitiv nicht. Wir müssen jetzt dort und wo ist denn Orange? Oder... Ja, das geht auch. Was mache ich da oben? Wow. Das ist sehr beruhigend, dass das Ding sich gerade bewegt hat. Keep out! Schau wieder. Ja, ich würde sagen, Geronimo! Schon wieder. Der Spruch wird langsam alt. Und jetzt da haben wir Orange. Wow. Wow. Ich bin Flash, Flash Gordon. My new boss is a robot. Oh. Carla the Complainer says. Was, Carla the Complainer? Lol. But did you know? Robots are smarter than you. Robots work harder than you. Robots are better than you. Volunteer for testing today. Ja. Robots can kill you with one hand. Da ist noch ein Vogel. Ich frage mich sowieso, wie der da runterkommt. Weg ist er. Gut, für ihn. Also weiterdenken. Ja, ich glaube, wir müssen da nochmal zurück und das Ding da benutzen. Oh mein Gott. Okay. Und go, go, go. Okay, das langt nie. Nein, das mache ich nicht. Sonst sterbe ich noch. Da will man ja nicht. Der Tod ist eine unschöne Sache. Und wer putzt denn? Ich bin der einzige Mensch da unten. Caution, watch your step. Ah, machen wir so. Willkommen Bist du im krank? Center. Oh. Seit die Teilnahme am Test für alle Mitarbeiter zur Pflicht wurde, hat sich die Qualität der Testsubjekte dramatisch verbessert. Die Mitarbeiterbindung Wieso wohl? Hingegen nicht. Daher werden wir in Zukunft für menschliche Testobjekte keine Verwendung mehr finden. Vorher stehen aber noch einige Dinge aus. Die Pfennigfuchser meinen, wir könnten uns das Mondgestein nicht mal leisten, wenn es 7 $ kosten würde, geschweige denn 70 Millionen. Haben's trotzdem gekauft. Haben's gemahlen und zu Gel vermischt. Und weißt du was? Gemahlene Mondsteine Tja. Sind pures Gift. Ich bin todkrank. Aber sie sind tolle Portalleiter. Wir testen gerade, ob sich durch die Lamuse? Verwendung dieser neuen Portale das Mondgift aus der Blutbahn entfernen lässt. Wenn das Leben dir Zitronen gibt, mach Limonade. Ja. Moment. Denken wir positiv und Roter Knopf. forschen weiter. Ich wäre dir dankbar, wenn du diese Tests so schnell wie möglich durchführen könntest. Robots Caroline, don't sleep. bring mir noch ein paar Schmerztabletten. My new boss is a robot. Ja. Toll. Wahrscheinlich lol mit dem Schalter aktiviert. Sehr gescheit. Okay. So, wir sind da. Warning, please do not test if you are allergic to lunar sediment and or starch. Ich keine Ahnung, was Starch ist. You have fulfilled your monthly test self-election quota. You are confident enough in your work performance to unvolunteer from the test self-election process. Also, wir sollen nicht in den Tests teilnehmen, wenn wir allergisch sind gegen Mondsediment oder Staub oder was auch immer. Wenn wir unsere monatliche Quote schon erfüllt haben oder wenn wir so viel Vertrauen haben in unseren Job, also das heißt, dass wir gut sind in dem, dass wir auch ohne den Auswahlprozess von dem ganzen Ding, dass wir da mitmachen, von dem aussteigen. Irgendwie. Habe ich das schön erklärt, dass man weiß, was ich will? Ich glaube nicht. Egal. Ist doch egal. Wow, wie lange gehen wir drauf? Das ist weit. Ich denke, weißt du. Oh mein Gott, es ist weiß, es ist weiß. Und es ist Mondstaub mit Wasser. Und ich tue das einfach ein bisschen dagegen nehmen. Das ist auch awesome. Tun wir mal einfach ein bisschen dagegen spritzen. Oh, das klingt so falsch. Da, da, da. Da, da, da. Einfach mal ein bisschen alles weiß pflastern. Da noch ein bisschen. Da hinten. In die Richtung. Und so am besten noch. So. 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 Okay. Und da hinten noch. Und dort noch. Und da. Oh, okay. So. Wo wollen wir mal hin? Am besten gehen wir mal raus. Und wohin raus? Nicht dort raus. Aber da raus. Ja, das geht gut. Durch die gar nicht giftige und krebserregende Strahl, das Mondstrahl, Strahl. Ja doch, eigentlich nicht. Naja, ist kein Strahl. Wie nennt man das? Fluss? Geblatter? Geblubber? Keine Ahnung. Okay, dort haben wir noch was, wo wir vielleicht sollten bekleistern. So, ich komme aber gar nicht. Dann machen wir es so. Und dann haben wir da noch ein bisschen was. Egal, was es ist, einfach mal alles bekleistern, wenn man die Chance dazu hat. Weil irgendwie nützt es einem schon. Ach genau, da müssen wir auch noch rauf. So, das steht gut aus. Wow. Fail. Okay. Tuck. Dann müssen wir nämlich dort an tun. Und dann da, und dann da, und dann da, und dann da, wow. Und da, und dann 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 da, dann. Nein, so komme ich nicht. Da! Okay, jetzt kommen wir selber rauf. Wir kommen jetzt selber rauf. Aua. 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 Au. Okay, wow, ganz vorsichtig. Nur keine falsche Bewegung. Was haben wir da? Okay, wir kommen zurück. Wenn wir da rauf? Wenn wir da rauf? Wieso wenn wir da rauf? Was, wenn wir da oben? Egal, wir gehen jetzt einfach mal da rauf. Ist alles weiß, also kann man auch da rauf. Wow. Blub. Und tack. Ah, vielleicht haben wir da irgendwas. Ich hab nachgedacht. Wenn das Leben dir Zitronen gibt, dann mach keine Limonade draus. Schmeiß die Zitronen zurück. Wehr dich. Ich will deine blöden Zitronen nicht. Was soll ich damit? Ja, nimm die Zitronen. Verlang nach dem Geschäftsführer. Das Leben soll es bereuen, Cave Johnson Zitronen gegeben zu haben. Was glauben Sie, wen Sie vor sich haben? Ich jage Ihnen das Haus in die Luft mit den Zitronen. Meine Techniker sollen Zitronengranaten erfinden. Und damit jage ich Ihr Haus in die Luft. Brennen Sie es nieder. Menschen verbrennen. Hier sind ihr beide. Die Frage ist, wenn wir Musik auf einer CD speichern können, wieso dann nicht auch die Intelligenz und die Persönlichkeit eines Menschen? Daran arbeiten die Techniker gerade. Brain Mapping, künstliche Intelligenz. Darum hätten wir uns schon vor 30 Jahren kümmern sollen. Aber jetzt ist es zu spät, über verpasste Chancen zu jammern. Ich sag dir das. Und ich spreche es auf Band, damit sich jeder 100-mal am Tag anhören kann. Wenn ich sterbe, bevor man mich in einen Computer einspeist, soll Carol in den Laden hier schmeißen. Sie wird sich zwar sträuben und sagen, sie kann es nicht bescheiden, wie sie ist, aber dann zwingt ihr sie eben. Meinetwegen steckt sie in meinen Computer. Okay, Test vorbei. Ihr könnt wieder zurück. Ja, ich glaube, der wird nicht mehr lang leben, so wie der tönt hat. Aber wow, aber schön, dass du mit ihm fühlst. Das finde ich sehr nett von dir, GLaDOS. Mal schauen, was wir da haben. Haben wir irgendwas Nützliches vielleicht ausnahmsweise mal? Ja. Irgendwas Nützliches. Genau, sowas habe ich gemeint. Wir müssen jetzt irgendwie da durchkommen. So. Und da. So, und ah, wow. Krass. Und jetzt? Wenn ich fragen darf. Was mache ich jetzt? Wow. Fail. So, da. Wir haben also etwas Weißes. Oh, wir können aber gut. Oh. Da, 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 da. Wow. Ja, Fail. Epic Failness of the Year. Würde ich jetzt mal sagen. Naja. Ich hätte sie einmal können, aber das ist mir anscheinend nicht vergönnt. Oh mein Gott. Am besten. Okay. Okay. Ah, komm schon. So. Und wir sind denen. Das ist gut. Und raus. Und es ladet schon wieder. Und es sind 12 Minuten 52 vorbei. Oh mein Gott. Und 12 Minuten 57, 12 Minuten 59. Ich bin ein Wecker. Bip, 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 bip. Oh mein Gott, es geht weiter. So. Die Tür ist noch ein bisschen gefürchtet. Ich weiß, es sieht finster aus, aber der Irre dort unten hatte recht. Die Zitronen nehmen wir nicht. Wir gehen sofort wieder hoch und zwingen ihn, mich wieder in meinen Körper Ja, das wird sie. Ich keinen Plan habe. Wow. Ich will nicht lügen. Wir haben eine Danke. GLaDOS. Chance aufgerundet. Machen wir doch was Verrücktes. Wenn wir schon explodieren, Okay. Sprich weiter. Ich bin ganz Ohr. Beziehungsweise ich bin ganz nicht wissen, wie ich da raufkomme. Kann ich echt da so irgendwie? Oh, es geht! Es geht! Vielleicht sollte ich dort rüber. Das ist noch so eine Vermutung. Und jetzt dort rauf. Nicht. Dort. Auch nicht. Kommt man da überhaupt? Irgendwie habe ich das Gefühl, nicht so ganz. Ausser man springt von da. Aber okay, es ist nicht ganz so dämlich, wenn ich denke. Die Idee. Selber. Allein. Dann so. Oh, nicht okay. So und schon wieder Geronimo. Und wir sind da. Und was sagt unsere schräge Plattform, wo zufälligerweise in unserer Richtung liegt und da ein blaues Platsche Ding. Das sagt uns, wir sollten unbedingt da drauf kommen. Ja, das sagt uns. Und das machen wir jetzt auch. Boing. So. Wo sind wir? Schrägstrich, wo müssen wir hin? Das hat so ausgesehen, als hätte es gewirkt. Kann ich da nochmal irgendwas? Da kann ich Portal machen. Das ist gut. Muss ich denn? Okay, es hat nicht gewirkt. Ich jetzt mal so darf festhalten. Wieder rauf. Das ist gescheiter. Dann da blau dort. So. Ist ja gescheit, das ist dumm. Runtergumpen, das wäre gescheiter. Und zwar so. Fail. Okay, nochmal. Okay, nochmal. Okay. Oh. Okay, nochmal. So. Oh fuck, schon wieder 16 Minuten vorbei. Naja, dann tue ich das da beenden. Ich hoffe, euch hat's gefallen, auch wenn es gegen Schluss vielleicht ein bisschen langweilig geworden ist. Nächstes Mal wird's wieder von Anfang an voll durchgehen. Also, durchgehen. Voll durchgestartet. Und ja, bis zum nächsten Mal. Tschüss.